Mofa-Fahren ohne Fahrerlaubnis kostet nur 10 Euro. Bin ich auch erst vor kurzem drauf gestoßen. Warum ist das so? Das ist nämlich eigentlich keine Fahrerlaubnis, die man da hat, sondern eine Prüfbescheinigung heißt es. Also, wenn ihr Mofa fahrt ohne diese Prüfbescheinigung, kostet das nur einen 10er und ihr macht euch nicht strafbar. Aber ihr fahrt natürlich trotzdem nur mit Prüfbescheinigung, die kann man ja auch lax nebenbei machen. Passt auf euch auf.